Wie wirkt ein Anti-Schnarchkissen? Ein Anti-Schnarchkissen wirkt immer identisch. Der Schlafende wird durch das Kissen gezwungen, die Rückenlage zu verlassen und dreht dadurch den Kopf oder sogar den gesamten Körper in die Seitenlage. Wo kann ich ein gutes Anti-Schnarchkissen kaufen? Das kommt darauf an, was für ein Kissen du haben möchtest. Im Internet gibt es eine riesige Auswahl und gleichzeitig viele Kundenbewertungen, auf diese man häufig vertrauen kann. Was kostet ein gutes Kissen? Die Preisspanne liegt sehr weit auseinander. Das von den Kunden bestbewerteste Produkt liegt bei 29,95 €. Es gibt aber auch wesentlich preisintensivere, sodass man mittelpreisig 90 € oder sogar mehrere 100 € für ein High-Tech-Modell ausgeben kann. Was sollte ich beim Kauf beachten? Wichtig ist darauf zu achten, auf welcher Seite man am häufigsten schläft und ob das Kissen überhaupt dafür ausgelegt ist. Welche Vor- und Nachteile hat das Kissen? Das Kissen unterstützt den tiefen Schlaf in der REM-Phase. Außerdem hält es den Körper gesund und verhindert dadurch Krankheiten, die aus Schlafstörungen entstehen können. Im Allgemeinen atmet man wesentlich ruhiger. Welche Besonderheiten hat das Kissen, welches ich kaufen möchte? Einige Schnarchkissen besitzen darüber hinaus beispielsweise eine Stirn- und Halsstütze, wodurch die Wirbelsäule anatomisch in eine korrekte und angenehme Position gebracht wird und gleichzeitig die Schultern entlastet werden sollen. Welche Alternativen gibt es zum Anti-Schnarchkissen? Es gibt noch weitere Methoden, mit denen du dein Schnarchen in den Griff bekommen kannst. Hierzu gehören bestimmte Pflaster, Sprays oder auch ein Anti-Schnarchring.